Ich sehe dich in deiner Angst, in deinem Bagatellisieren, in deiner Unsicherheit, in deinem Recht haben wollen, in deiner Sorge, in deiner Wut, in deinem Schmerz, in deiner Ohnmacht, in deinem Nicht-Fühlen-Können, in deinem Zuvielfühlen, in deinem Achselzucken, in deinem, in deinem, in deinem und ich atme mich zu mir zurück und ich sehe mich und dich und die Liebe, die in uns ist, Herz und Verstand, immer und immer wieder Herz und Verstand.